Ich bin hier wie jemand anders. Ich habe einen ganz gewöhnlichen Vornamen. Silvie. Aber alle vergessen ihn immer. Silvie. Zeigen Sie mal Silvie. Silvie. Nur so. Silvie. Silvie. Nochmal. Silvie. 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 Ich meine, das muss man sich doch merken können, oder? Silvie, das ist verdammt doch mal nicht schwer zu merken. Scheiße. Außerdem gebe ich mir Mühe. Immer wieder. Ich enthabe mich mit Wachs. Die Axt, die Augenbrauen, die Haare auf den Brüsten. Ich meine, hallo. Bitte schön. Das muss man erst einmal machen. Einmal machen. Und was bleibt, ist nur der Augenblick selbst. Die Fragen, die mich verfolgen. Woher komme ich? Wohin führt die Reise meines Lebens? Was ist mein Ziel, mein Sinn? Die Fragen verschwinden. Vielleicht ist das der Sinn. Einfach zu sein. Dass alle Fragen aufhören. Und mit ihnen die Zeit. Los, ich pisse euch an. Mach die Mord auf. Ah, ich pisse euch. Oh. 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 Baby. Ah, es hat mich. Oh, oh. 3, 2, 1